Leit, i war so eifersüchtig, weil ihr letztens was gemeinsam ghabt habt und i do ausgeschlossen war. Deswegen hab i ma dacht, mi muss jetzt aa ordentlich uff d'Fressen lossen. Dem bin i gestern nochkommen. Und zwar war i das erste Mal Skifahren diese Saison und war total stolz uff mi, dass i en ganzen Skitag gschafft hab, ohne dass mi gschmissen hat. Und dann im Skidepot, do wo ma unsere Schuh lossen haben, bin i dummerweise auf einen Fleck gangen, der nicht mit diesem rutschfesten Bodenmaterial ausgelegt war. Der Boden war aber saunoss und dann hat's mir so richtig widerlich d'Füß weggezogen. Und ich bin so richtig eigschlagen mit meinem kompletten Skizeig und das Schlimmste dran war, dass ich so halb ein Kind noch getroffen hab. Also es war noch dazu auch noch dermaßen unsympathisch. Und dann hab ich versucht, das Skizeig so zu greifen, weil ich wollt ja wieder dann aufstehen und es lag ja dann überall. Und dann hat's mich nochmal so ein bissel hielassen. Und dann ist das nochmal auf die Mama geflogen. Und es war einfach nur peinlich und schlimm. Ja, das war mein Wochenende. Wellensittich Stammtisch. Wellensittich Stammtisch. Wellensittich Stammtisch. Wellensittich Stammtisch. Wellensittich Stammtisch. Und grüß eich, liebe Wellensittiche. Mir wünschen eich a frohes neies Johr. Hoffen, ihr seid gut rübergerutscht und schee, dass ihr wieder do seid und mir in eiren Ohren innen drin sei dürfen an diesem wunderbaren Neujahrstag. Auch in diesem Jahr wieder, sehr schön. Hier nochmal e kleine Vorstellungsrunde. Mein Name ist Anja Bavaria, die die kleine Kinder zusammenhaut. Dann san hier meine Freundin Verena. Servus, ich bin die, die kleine Kinder die Pausenbrotboxen klaut. Und Res. Ich bin die, die mei an Almöhi heirat. Das nimmst zurück. Es ist sehr krass, dass der Streit jetzt schon wieder losgeht im neuen Jahr. Ich hoff, wir können, guten Vorsätze? Ich hoff, wir können das dieses Jahr endgültig klären. Schauen wir mal. Das gibt auf jeden Fall einen Schlammcatch-Kampf in seinem Planschbecken, in seinem Kinderplanschbecken. Ich freu mich drauf. Wie war euer Wochenende? Weil Silvester werd ja wahrscheinlich bei euch relativ ruhig gewesen sein. Wir nehmen grad am Montag auf. Daher möcht ich gern von euch wissen, was habt's am Wochenende erlebt, Vreni? Ich bin ja renommierte Schauspielerin, müsst wissen. Hört, hört. Na. Ich spiel in der Dorftheatergruppe mit und wir hatten Premiere am Wochenende. Es war sehr aufregend. Am Samstag war am Nachmittag Generalprobe und auf Nacht war Premiere und am Sonntag haben wir nochmal gespielt. Und es ist alles sehr gut gelaufen, bis auf, dass ich an der Premiere, ich muss Zigaretten rauchen. Oh. In einer Szene und ich bin Nichtraucherin. Und ich hab das in den Proben natürlich schon immer ein bissel geübt, weil sonst schaut das ja scheiße aus. Und hab an der Premiere, also es ist ein Zigarillo, muss man dazu sagen, keine normale Zigarette. Und ich hab an der Premiere diese scheiß Zigarillo nicht obrocht. Also ich bin ewig mit meinem Feuerzeug da gestanden. Und dann hat irgendwer in der ersten Reihe gesagt: „Du musst schon anziehen, nicht blasen.“ Ei, ei, ei. So lang hat das dauert. Oh. Hab ich mich recht herzlich für den Tipp bedankt. Hab dann die Zigarillo auch obrocht. Und war dann schön, weil ich dann später noch ein Gespräch geführt hab mit meiner Lieblingsfrau vom Theater. Das ist unsere Dame von der Prosecco Bar. Grüße an Bella an der Stelle, die auch unseren Podcast anhört. Schön, dass das deine Lieblingsfrau ist. Die von der Prosecco Bar. Natürlich. Okay. Sie ist dafür verantwortlich, dass immer genügend Spaßgetränke im Backstage sind. Wichtige Frau. Eine gute Frau. Ja, also sehr wichtige und eine sehr gute Frau. Und die hat dann gesagt, man muss auch noch aufpassen mit Zigarillos anscheinend, weil wenn man die aus Versehen runterzieht, dann rammt's die anscheinend sehr durch. Und ich hab jetzt an diesem Wochenende ja drei von denen Dinger geraucht, sonst waren da halt immer ein paar Tage Abstand dazwischen. Und dann ist es noch so, dass ich wenn ich dann vor Publikum auf der Bühne steh, dann ist man ja aufgeregt oder ich bin dann aufgeregt, dann bin ich nervös, dann bin ich voll drin und will alles richtig machen und dann ist mir aufgefallen, zieh ich da an wie eine Gstörte und rach die so richtig nei, also in einer Minute ungefähr der ganze Glimmstängel weg, weil ich so anzieh. Und was soll ich sagen, Bella? Du hast gesagt, das rammt einen durch, wenn man das zweit runterzieht. Ja, was soll ich sagen? Heut früh hab ich gewusst, warum. Und das ist ein wichtiges Update, nachdem wir alle gefragt haben. Ist so. Das war mein Wochenende. Res, wie war dein Wochenende? Ich bin ganz, also, ich persönlich bin ja renommierte Partyraucherin. Das heißt, sobald ein Schluck Alkohol diesen Körper berührt, denk ich mir, jetzt eine rauchen. Und ich hab damals mit Zigarillos das Rauchen gelernt. Auf irgend so einem Dorffestl. Ja, es ist schrecklich, schrecklich. Auf irgend so einem Dorffestl. Und da, also mich hat's da noch nie durchgerammt, aber vielleicht hast du einfach einen schwächeren Darm als ich. Tut mir leid. Oder du bist einfach ein Viech. Ja, und du hast letztes Mal gesagt in der letzten Podcast-Folge, Res, dass du einen nervösen Arsch hast und in Gesellschaft von anderen Leuten halt auch nicht kannst, also Ja, aber Verena hat's ja daheim durchgerammt. Ah ja, stimmt. Aber wurscht. Was ich sagen wollt, Ich find's übrigens gut, dass man auch was lernt in dem Podcast. Ja, wir haben einen Bildungsauftrag. Wir sind ein Wissenschaftspodcast, hä? Das haben wir doch so ausgemacht. Ich stell mir vor, wie so 15-Jährige das hören und mitschreiben: Zigarillos rachen, ordentlich Dünnpfiff. Damit kann man aber das Rauchen lernen. Ja, dazu wollt ich sagen, ich glaub, ich hab sehr lang das Rauchen auch nicht können. Also ich glaub, ich hab wahrscheinlich einfach nicht auf Lunge geraucht und deswegen hat's mir wahrscheinlich auch nicht durchgerammt. Wurscht. Es geht schon viel zu lang da drum. Ja. Ja, wie war dein Wochenende, Zifix? Ja, okay. Mein Wochenende. Ich find, nach Weihnachten oder die Tage zwischen Weihnachten und Silvester, da verlier ich immer komplett das Zeitgefühl, wie die meisten Leute wahrscheinlich. Ich weiß nimmer so genau, was wann war, aber an eine Sache erinnere ich mich sehr gut. Und zwar hab ich das Staffelfinale von der Serie geschaut, die ich aktuell gesuchtet hab. Die Serie heißt Heated Rivalry. Gesundheit. Ja, ich sprich sehr gut Englisch tatsächlich. Die Serie heißt Heated Rivalry und es geht um zwei Hockeyspieler aus gegnerischen Teams, die sich verlieben. Und dann ist das natürlich ganz schwierig, weil es eine verbotene Liebe, zum einen, weil der eine aus Russland kommt und es da ja eher schwierig ist, homosexuell zu sein, und zum anderen, weil die natürlich aus verfeindeten Teams sind und in der Sportart zwei Männer, die sich lieben, ja, geht halt nicht, es darf keiner wissen, es ist alles sehr dramatisch und ein bissel heiß. Und ja. Und dieses Staffelfinale habe ich in mich aufgesogen. Da habe ich tatsächlich nicht nein gesagt, ja. Und jetzt habe ich so ein Gefühl der Leere, nachdem die Serie vorbei ist. Kennt ihr das, wenn man was geschaut hat und dann ist die Staffel oder so vorbei und dann weiß man auf einmal gar nicht, was man tun soll, weil man möchte noch mehr von diesen Geschichten und von den Charakteren. Und die nächste Staffel kommt erst 2027. Was soll ich machen bis dahin? Das ist frech. Ja. Das ist echt frech. Das war mein Wochenende, Anja. Was hast du gemacht? Schön. Außer Kinder zusammengeknet. Ich möchte nur mal betonen, dass ich das Kind nur gestriffen hab mit meinem Skizeug, aber es war trotzdem sehr dramatisch. Ich war mit Marc Eggers tatsächlich beim Skifahren. Mit, wer ihn nicht kennt, ein deutscher YouTuber und Ballermann-Sänger tatsächlich. Vielleicht kennen manche den Banger Pyrotechnik oder Ich find dich obergeil in deinem Oberteil. Genau, und der bringt mit mir einen Après-Ski-Song raus. Und zwar jetzt dann bald. Und da haben wir Promo-Videos gedreht in Ischgl. Und ich hab meine Tourbegleiterin Antonia dabei gehabt, weil die ist ein Skihase. Und er hat einen InScope-Nico dabei gehabt. Ich hoffe, ich hab's jetzt richtig ausgesprochen. Er hat sich nicht mit seinem YouTube-Namen bei mir vorgestellt. Frech. Ja, warum nicht? Genau. Und dann war eben der Nico auch noch dabei. Und ja, war voll schön. Voll der schöne Skitag. Hat uns gut gefallen. Am Abend waren wir noch ein bissel Après-Ski, also, aber ruhig. Ja, War gut. Ja, un mich hat's aa uff der Pisten oamol umghauen, muss ma jetzt aa noch sagen, aber des dad ich jetzt net als richtig Schmeißen bezeichnen. Da wurde ich nämlich gschubst. Ja. Ja. Das is e Frechheit. Un mich haben an diesem Skitag echt net viel Leit erkannt. Aber oa Person, die mich erkannt hat, war Gott sei Dank die Person, die das beobachtet hat. Weil mir dieser Lüftler danach auf Instagram geschrieben hat: „Ach, hab ich's doch gewusst, dass du die Person warst, die rumkugelt ist.“ Weil er hat deswegen extra Luft anhalten müssen, weil der Marc Eckers mich geschubst hat. Na gut, aa frech. Ja, der is net gscheit in sei Snowboardbindung irgendwie eingekommen und is dann selber e bissel zur Seiten kippt und an dieser Seiten stand halt ich. Und zu seiner Verteidigung, er wollt immer ganz außen sitzen aus diesem Grund und einmal haben wir das anscheinend nicht beachtet und dann bin ich halt umgeflogen. Aber gut. Das passt schon. Passiert. Aber schön, dass genau von der Person war, die mich erkannt hat. Danke dafür nochmal an das liebe Schicksal. Naja, weil ja heit Neijahrsdag is, dad ich gern mit euch über Vorsätze reden. Klassiker. Ja. Und zwar erst einmal aufs Jahr 2025 bezogen. Habts ihr da Vorsätze, die euch geglückt sind? Es muss jetzt aa nix sein, was ihr euch ja wirklich aufgeschrieben habts oder so, oder was ihr euch am 1.1. überlegt habts. Kann jetzt aa was sein, was euch übers Jahr hin mal eingefallen is, was ihr jetzt machen möchts ab jetzt und was dann aa wirklich geklappt hat. Res? Also ihr zwar wisst es schon, aber für unsere Wellensittiche ganz kurz, ich will schon sehr, sehr lang umziehen. Und dieses Jahr hab ich's endlich geschafft. Es ist vollbracht. Ja, danke, der Applaus. Danke, danke, danke. Ja, das war echt ein großes Thema die letzten Jahre. Und jetzt hab ich's endlich durchgezogen. Bin sehr, sehr froh drüber. Und fühl mich auch sehr wohl in der neuen Wohnung, muss man sagen. Voll gut. Das freut uns sehr. Hast du auch einen, Ferdi? Ich hab mir fürs letzte Jahr noch vorgenommen, dass ich e coole Tante werd. Das war mir sehr wichtig, weil mein Bruder ist Papa geworden und ich zum ersten Mal Tante. Aha. Und ich glaub, es ist mir insofern geglückt, weil ich auch noch als Patentante ausgewählt wurde. Also so schlecht kann ich meinen Job nicht gemacht haben bis dahin. Von dem her darf ich sagen, das war ein geglückter Vorsatz. Was war von dir geglückter Vorsatz, Anja? Ich wollt auf jeden Fall mehr Songs rausbringen als in 2024 und ich darf sagen, das hab ich auf jeden Fall auch geschafft. Waren jetzt nicht alles Hits. Also, waren natürlich schon alles Hits. Aber auch für die Leute, für die anderen Menschen. Na, aber ich bin sehr zufrieden mit die Songs, die ich rausgebracht hab, und mag die alle sehr gern. Und ja, das ist auf jeden Fall was. Und auch, dass ich meine Pille abgesetzt hab. Das wollt ich ja schon ewig lang ausprobieren. Einfach, weil's mich interessiert hat, was dann passiert. Und ja, jetzt hab ich brutal viel Pickel. Grüß euch. Schön, dass ihr da seid. Und was waren so Vorsätze, die euch nicht so geglückt sind? Ich hab mir die letzten zwei Jahr an Weihnachten vorgenommen, dass ich so ein Moodboard mach, wie das so coole Leute, die ihr Leben im Griff haben, machen, fürs nächste Jahr. Und da halt aus so Zeitschriften irgendwelche Sachen ausschneiden und zusammenkleben und das dann irgendwo aufhängen, wo man's jeden Tag sieht, damit Die coolen Leute, ja. Genau. Oh, nächstes Jahr werde ich die beste Version meiner selbst. Ja, was soll ich sagen? Ich hab's mir, wie gesagt, zweimal vorgenommen. Ich hab's nie gemacht, dieses Moodboard. Aber ich wollt da sowas drauf machen, wie zum Beispiel einen Handstand lernen. Ich hab noch nie einen Handstand können. Habt ihr das können als Kinder? Kennt ihr das noch? Nein. Also, dass man wirklich stehen bleibt oder dass man eine Sekunde stehen bleibt? Ja, auch Sekunden dät schon langen. Sekunde, ja. Dann traurig umfallen, auch ja. Auch ja, okay. Aber Res, du kannst es doch bestimmt. Nein, ich kann das auf gar keinen Fall. Echt? So mal meine Schwungmasse angeschaut, ich bring den Arsch nicht in die Höhe. Ja, ich hab gemeint, weil du so eine Ballerina-Maus bist. Ja, da macht man keine Handstände, leider. Ja, Punkt für dich. Ja, ich kenn mich nicht gut aus mit Ballett, ich geb's zu. Man denkt's nicht, weil ich bin sehr grazil. Das Kind darf das abstreiten aus dem Skidepot, aber naja. Naja. glaab, jeder, der mich schon mal in echt gesehen hat, dät das abstreiten. Also, so geht's mir tatsächlich aa mit der Schwungmass. Also, ich hab Das ist ein schlimmes Wort. Das ist aber irgendwie lustig. Ich hab das Jahr omal versucht, einen Handstand zu machen. Und ich bin net weit vom Boden weggekommen. Wirklich net weit. Und ich bin dann aber Gott sei Dank sofort umgeflogen. Und Gott sei Dank mit meinem ganzen Gewicht auf mein Knie geknallt. Und ich hatte dort drunter nur so eine ganz dünne Yogamatten, also Scheiße. Nichts. Und es hat dann Gott sei Dank echt ein paar Tage weh do, so sehr, dass ich, als ich dann mal wieder bei meiner Physiotherapeutin war, dass die, ohne dass ich was gesagt hab, ewig an meinem Knie umeinander geschnackelt hat. Und dann hab ich mir gedacht, okay, ich sag jetzt net, was da passiert ist. Hast du einen Vorsatz, Anja, der dir nicht geglückt ist? Ja, einen ähnlichen. Also, das ist jetzt was, was ich mir jedes Jahr denk, und ich glaub, das ist der Klassiker. Ich denk mir immer, dieses Jahr werd ich fit. Dieses Jahr werd ich einen sexy Hintern bekommen. Also, ich muss sagen, ich hab mich im Fitnessstudio angemeldet, war am Anfang schon noch sehr motiviert und hab mir gedacht, ja, ich hab net erwartet, dass so sein wird, aber an diesen Geräten, da spür ich eine Stärke und ich ernähr mich jetzt gesund. Ich hab ja nur noch Lust auf gesundes Essen, wenn ich da komm und keine Ahnung was. Ja, dann hat's mich Treppen abi lassen. Sehr viel Unfälle. Irgendwie lasst's uns sehr oft hin, oder? Der Rentner-Podcast. Wer wird das erste künstliche Hüftgelenk brauchen? Setzen Sie jetzt Ihren Guess. Na, tatsächlich hat's mich so einfach mal Treppen runterlassen. Da war ich net einmal besoffen, da hab ich auf mein Handy geschaut, also macht's das net, liebe Kinder. Und hab gedacht, es gibt noch Stufen, aber es kam keine und dann bin ich so dermaßen umgeschnackelt, dass ich eine Zeit lang dann nimmer ins Fitnessstudio gegangen bin. Und dann war ich raus. Also wenn man irgendeine gute Sache anfängt, dann muss man so dabei bleiben. Wenn man dann irgendwie rauskommt, dann ist so schwer, da wieder reinzukommen. Und dann bin ich da auch nimmer. Also ich hab's dann nur noch von außen angeschaut. Und mir gedacht, jetzt muss ich da mal vorbeigehen und fragen, warum ich nicht fitter werd. Ja, und naja, jetzt hab ich halt denselben Arsch wie 2024 und 2023, aber er ist ja irgendwie trotzdem bequem, also vielleicht akzeptier ich's jetzt dann einfach mal. Ich hock gut. Was willst mehr, Anja? Sei froh. Res, was ist bei dir? Ich hab mir eigentlich ganz fest vorgenommen, für dieses Jahr auf ein Festival zu gehen. Und ich hab's aber nicht gemacht. Leider. Aber, und damit kommen wir zu den guten Vorsätzen für nächstes Jahr. Nächstes Jahr wird aufs Splash gefahren. Ich werd mir die Tickets kaufen. Ich hab schon Leute, mit denen ich da hingehen werd. Und es wird durchgezogen. Ich freu mich schon sehr drauf. Boah, dann kaufst du aber jetzt. Ja, ja, jetzt grad sind's noch günstig. Man muss jetzt dann zuschlagen. Die erste Phase, da gibt's ja immer so verschiedene gestaffelte Preise und verschiedene Phasen. Und die erste Phase hab ich schon verpasst. Also ich muss jetzt wirklich zuschlagen. Vor allem, weil, das hab ich euch noch gar nicht erzählt, liebe Wellensittiche. Es ist doch vor zwei Folgen drum gegangen, dass ich allein auf ein Konzert gehen wollt von meinem Lieblingsmusiker, von meinem Lieblingsrapper. Und ich bin nicht hingegangen. Ich glaub, ich bin selber schuld, dass ich nicht hingegangen bin, weil es war auch die Folge, in der ich erzählt hab, ich wünsch mir einfach nur meine Ruhe. Und zack, die Pussycat Dolls haben recht gehabt, als gesagt haben: „Careful what you wish for, 'cause you just might get it.“ Ich hab sowas von meine Ruhe gehabt, eine Woche lang. Bin richtig flach gelegen, war so krank, dass ich leider nicht auf das Konzert gehen können hab. Aber er kommt nächstes Jahr auf dieses Festival und da sehen wir uns. Auge in Auge. Genau. Unbedingt. Abfahrt. Ja. Ja, macht es auf jeden Fall voll gut. Ich wollte unbedingt zu Rock im Park und hab ewig lang gewartet und jetzt ist ausverkauft. Das ist gefühlt nie ausverkauft. Krass. Ja, und jetzt ärgert ich mich sehr. Schade. Ja. Scheiße. Also, falls jemand da Rock-im-Park-Karten über hat, beziehungsweise zwei, rührt euch bei mir. Ruft mich an. Aber habt ihr Vorsätze schon fürs neue Jahr? Verena? Ich bin ehrlich gesagt net so ein Vorsätze-Mensch. Also ich denk mir halt immer, wenn ich wirklich was durchziehen will oder irgendwas verändern will in meinem Leben oder so, dann kann man das ja auch gleich machen. Also muss man nicht auf Neujahr warten. Natürlich, wenn das jetzt sowieso in die Phase fallt, ist das natürlich ein guter Zeitpunkt, um zu sagen, okay, jetzt mach ich das und das. Aber bisher hab ich jetzt nie mal einen Neujahrsvorsatz gehabt, wo ich sagen tät, okay, da hab ich dann richtig durchgezogen. Also das ist dann eher mal so unterm Jahr passiert, wenn mich halt irgendwas abgefuckt hat, dass ich das dann verändert hab oder so. Deswegen, na, ich hab nicht wirklich einen Neujahrsvorsatz. Ich weiß nicht, ob man's Vorsatz nennen kann, aber vielleicht am ehesten noch, dass mir dieses Wellensittich-Game durchziehen. Und das machen wir ja bisher sehr gut. Und auch jeden Tag, egal ob Weihnachten oder Neujahr oder ob man an Heiligabend umeinander, dass auf jeden Fall die Folge rauskommt und so. Das find ich richtig, richtig gut. Und da sieh ich uns auch. Und ja, hab mir auch schon denkt, weil wir ja auch jeden Tag auf Social Media posten. An der Stelle folgt uns gleich mal, falls ihr das noch nicht tut, auf TikTok, auf Instagram und auf YouTube. Es gibt jeden Tag Content. Jeden Tag. Es ist noch nie nix gekommen. Und da bin ich sehr, sehr stolz drauf. Ja. Sehr schön. Hast du auch einen guten Vorsatz für das Jahr, Anja? Ach, ich hab vor, öfter Skifahren zu gehen, weil es hat mir jetzt wieder richtig Spaß gemacht. Generell möcht ich mehr raus in die Natur gehen, weil mir das einfach einen Seelenfrieden gibt. Ich sieh jedes Wochenende so viel Leit und ich mag Leit auch zu einem gewissen Grad. Aber dann ist es auch wirklich mal wieder schön, nur Natur zu sehen, nur Berg, Seen, Viecher, Schnee, keine Ahnung was. Und deswegen möcht ich wieder mehr rausgehen. Ja, und ansonsten möcht ich gern noch den dritten Teil von der Mondscheinsonate von Beethoven auf dem Klavier lernen. Hört, hört. Schauen wir mal, ob ich das schaff. Das könnt ihr euch mal anhören. Und dann könnt ihr euch vorstellen, wie ich mir alle 10 Finger brech dabei. Aber ich find's schön. Und natürlich möcht ich nach wie vor einen sexy Hintern, aber seien wir ehrlich, ich bin zu gstinkert dafür. Es wird nicht passieren. Ja, mei. Einen Wunsch hätt ich noch fürs neue Jahr, für uns drei, einen kollektiven Vorsatz. Es ist kein Vorsatz, aber ich wünsch mir, dass wir drei gemeinsam Schlitten fahren gingen, weil das war eins meiner Highlights vom letzten Jahr. Da war ich Schlitten fahren im Februar und das war einfach nur schön. Und da seh ich uns zu dritt mit der Thermoskann mit Tee drin oder Kinderpunsch, wie wir diesen Abhang runnerfahren. Das wünsch ich mir. Ja, ich auf jeden Fall auf meinem Lenkbob. Okay. Und Verena, ich glaub, du brauchst auch noch irgendeinen Lenkbob oder so, weil du sagst ja, dass du nicht Schlitten fahren kannst. Ja, unbedingt. Verena darf nur mit Helm mit uns mitfahren, weil sonst mach ich's nicht. Also mir haut's da immer so auf die Fressen, das ist Nicht, dass die die Erste mit dem künstlichen Hüftgelenk fährt. Das ist ein Rennen. Ja. Also mir ist am liebsten, mir daten auf irgendeiner breiten Piste fahren, weil wenn das so ein schmaler Weg ist, in Anführungszeichen, dann kann's passieren, dass ich den, na, dann passiert sicher, dass ich den Abhang an der Seite runter. Oh Gott, das ist so gruselig, mach das nicht. Und über die Kanten flieg, samt meinem Schlitten. Nein. Und mir meinen ganzen Buckel aufkratz. Alles klar, Verena kriegt da Aldi-Tüten. Ich. Mit der passiert das wahrscheinlich auch. Okay. Am liebsten ein Lenkbob oder irgendwas mit einer richtig gescheiten Brems, wo man einfach richtig wie so eine Handbrems anziehen kann. Ich glaub, dass diese Kinderlenkbobs, die haben eine brutale Brems. Ja, denk auch. Die funktioniert wahrscheinlich einwandfrei. Vor allem, wenn wir drauf hocken. Ja. Das wird gut. Ja, das machen wir auf jeden Fall. Auf was freut ihr euch in 2026? Was sind so Highlights, die bei euch anstehen? Rest, bei dir natürlich Splash Festival. Vreni, was steht bei dir noch an? Mountain Mania mit euch. Auf das freu ich mich tatsächlich am allermeisten. Das wird schön. Ja, kurze Erklärung, das ist die Arena-Tour vom DJ Ötzi, da wo der mehrere Künstler und Künstlerinnen mitnimmt und auch mich. Und dadurch auch die Wellensittiche. Sie fliegen mit. Und ich freu mich da sehr drüber, weil Verena und Therese haben mich in 2025 zu einem Après-Ski-Auftritt, das war schon am Anfang des Jahres, begleitet. Und wir sind da so hingefahren und haben vorher zur Einstimmung schon mal ein paar Après-Ski-Banger angehört und haben dann irgendwie über den DJ Ötzi geredet. Dann hab ich gesagt, boah, ich tät den so gern einmal live sehen, dass ich den halt schon immer so toll find. Und dann hat Therese auf einmal von der Rückbank füra gesagt, also, wenn der DJ Ötzi einen Burger Dance spielt, dann zieh ich mich aus. Und jetzt bin ich gfrogt worn, ob ich do mitkomm auf en Ötzi sei Arena-Tour. Und es is natürlich klar, dass Dres backstage mit muss. Weil ich möcht diese Röte im Gsicht einfach sehn, wenn der an uns vorbeigeht. Ich will's sehn. Ich find, mir kannten ihn vorher mal fragen, ob er en Burger Dance raushaut für Dres. Dann brich ich zusammen. Ob er en Burger Dance raushaut. Weil dann kann's sein, dass ma vielleicht en abgesperrten Bereich brauchen. Dann kann's sein, dass wir rausfliegen. Dann gibt's auf jeden Fall en Flitzer. Ja, das wünsch ich mir zu meinem 40. Geburtstag, da is leider noch e bissel hin, dass Dres für mich in so einem Striptease-Bus dann zum Burger Dance strippt. Was is der Striptease-Bus? Kennst du das net, so Partybusse, die man mieten kann? Nein. Mit so einer Striptease-Stang drin. Nein. Ja, halt für so Geburtstage und JGAs und so. Und da kommt halt dann in die Filme zumindest, kommt dann da immer irgendein Stripper halt, der wo halt dann da für die Partygäste strippt in dem Bus. Und das bist, in meiner Vorstellung bist das du. Das ist kein Problem. Oder sollte die jemals en JGA haben, dann auch gern das. Ja. Das war mein Traum. Du, also nix leichter als das. Ich habe schon sehr viele Jahre für diesen Moment geübt. Oh. Ja, schön. Gibt's bei dir auch was, auf das du dich freust nächstes Jahr? Außer natürlich die Mountain Mania Tour. Ja, ich freu mich natürlich auf sehr viel coole Auftritte in 2026 und es sind auch wieder einige Sachen dabei, die ich noch nie im Leben davor gemacht hab. Also das ist immer dann so ganz besonders für mich. Zum Beispiel darf ich auf einer Kreuzfahrt singen, die nach Norwegen geht. Da freu ich mich richtig. Wow. Und auch in der Therme Erding darf ich draußen spielen. Das ist, glaub ich, auch mega geil. Geil. Also da werd's mich auch zu 100 Prozent auf die Fresse lassen. Aber wenigstens schauen ein paar tausend Leute zu. Ja. Das ist doch das, was man sich wünscht. Einfach mal vor mehrere performen. Ja. Und singen tu ich auch noch. Ja, das sind so ein paar Highlights. Und mein absolutes Highlight, und da spreche ich wahrscheinlich für uns drei, wir fliegen gemeinsam nach Australien, ans Great Barrier Reef und dann noch auf Bali. Und warum? Weil wir's können. So. Deswegen. Ich bin so aufgeregt. Ja. Ich freu mich auch sehr. Ja, ich freu mich auch. Vor allem, ich frag mich auch, was das so mit uns dann auch macht, so, wenn ma also, weil vielleicht dürfen ma auch campen, vielleicht auch net. Wir schauen mal. Es ist noch nicht ganz sicher, aber ich stell mir das so vor, wenn wir dann so eineinhalb Wochen unseren Gestank so gegenseitig einatmen, ob uns das dann zu besseren oder schlechteren Menschen macht, wir werden es erfahren. Ich denk, es wird uns auf jeden Fall zusammenschweißen. Wenn dieser Podcast ein sehr jähes Ende findet und auf einmal keine Folgen mehr kommen, dann wisst's. Dann wisst's warum. Ist nicht so gut gelaufen, unser Urlaub. Zusammenschweißen im wahrsten Sinne des Wortes. Ja. Ja. Ja, und apropos Schweiß, das passt jetzt sehr gut. Das hatte ich eigentlich nicht geplant, diese Überleitung. Aber ich wurde das letzte Mal schon für meine Überleitungen getadelt. Ist mir scheißegal übrigens. Ja. Die sind gut so, wie sie sind. Ich bin nur offen für ein Almöhi, nicht für Kritik. Und zwar kommen wir jetzt zu unserer beliebten Kategorie: Die drei Besten, die drei Schlimmsten. Die drei Besten, die drei Schlimmsten. Oh nein. Leck mich fett in d'Fressen gschissen. Und da tät ich nämlich heit von euch gern wissen, was sind denn für euch die drei besten Gerüche und die drei schlimmsten? Res, magst du starten? Sehr gern. Ich tät gern mit meine drei Besten starten. Auf dem dritten Platz ist für mich Ingwer. Ich lieb den Geruch, wenn man so ein frisch Stück Ingwer irgendwie herreibt oder herschneidet und es so ein bissel scharf in die Nasen steigt. Lieben wir. Lecker. Ist gut, Alfons. Ja. Wieso, welcher Alfons? Schuhbeck. Ja. Das nimmst du zurück. Der haut überall Ingwer ein, oder? Echt? Ja. Ich hab gedacht Kardamom. Aber gut. Ich hab lauter so seltsame Gerüche, aber auf dem zweiten Platz ist frisch geschnittener Rasen. Wenn man so im Frühling oder Sommer rausgeht und jemand hat grad Rasen gemaht von den Nachbarn. So geil. Das, ich weiß nicht, ich verbind das voll mit Kindheit und so dem Gefühl, es sind grad 6 Wochen Sommerferien und du hast nix zum Dun, außer rumzuliegen und di mit deine Freund zum Treffen. Das löst der Geruch in mir aus, das lieb ich. Und auf Platz 1 ist der Geruch von Regen auf warmen Straßen. Ich weiß schon, es sind alles seltsame Gerüche. Die lieb ich auch. Aber es ist leider so. Es tut mir leid. Ja, ich find, das riecht nicht sonderlich gut an sich in meiner Nasen, aber es ist so mit einem schönen Gefühl verbunden. Ja, total. Mit dem Sommerregen. Ja. Aber den Geruch mag ich auch. Also unabhängig vom. Ich mag ihn, aber ich denk mir jetzt nicht, oh, du bist eine Rose in dieser Nase. Schade. Ja, aber gut, es geht ja grad nicht um meine Nasen. Auch wenn meine die größte ist. Aber ist ja kein Wettbewerb. Es kommt ja auch nicht auf die Größe an, sondern wie es das eisetzt. Von dem her. Genau. Ja, und was sind deine Ekelgerüche in deiner Nasen drin? Ah ja, stimmt. Innen drin. Innen drin in meiner Nasen. Da mache ich mir jetzt wahrscheinlich viele Feinde, aber auf Platz 3 bei meine Ekelgerüche, ihr könnt euch, glaub ich, beruhigen, ist das One Million Parfüm, das ganz viel Leute haben, ganz viel Männer vor allem. Das kann ich einfach nicht riechen. Ich glaub, ich verbind das mit einem Ex-Freund, den ich gehabt hab. Das in Kombination mit Axe Deo Dark Temptation. Wisst ihr das noch? Vor ein paar Jahren hat's so eine Werbung gegeben, so eine Axe-Werbung, wo dann der Typ zu so einem Schokomandel worden ist, wenn er sich mit dem Deo eingesprüht hat. Und Frauen in der U-Bahn haben von seinem Körper abgebissen. Na? Ja. Okay. Doch? Na, okay. Das klingt nach einer Axe-Werbung, ja. Ja. Und dieses Deo und dann in Kombination noch mit dem One Million, da kann ich, da ist alles zu in mir. Stopp, Hilfe, wir müssen hier raus. Alarm. Ja, das finde ich ganz schlimm. Auf dem zweiten Platz bei mir ist der Geruch von Sternanis. Ich hab mal einen ganz schlimmen Ouzo-Rausch gehabt. Keine Folge ohne Alkohol natürlich. Wir hätten's fast vergessen gehabt, Leute. Pfui. Es ist so schiach, wenn Frauen saufen, ja, oder? Bäh. Pfui Teufel. Ja, ich hab mal einen ganz schlimmen Ouzo-Rausch gehabt. Und seitdem kann ich den Geruch von Ouzo und halt auch leider generell Anis, also auch irgendwelche Nachspeisen oder Gebäcke oder so, wo das drin ist, halt nimmer aus. Geht leider gar nicht. Und auf dem ersten Platz bei Gerüche, die ich nicht mag, das find ich so Schmarrn. Na, wart. Ich tu nochmal um. Ich hab grad einen kompletten, sagt mir mal, inspiriert mir mal schnell, Freunde. Mundgeruch. Na, das lieb ich. Das lieb ich. Natürlich nicht, aber Hundescheiße. Am Schuh. Hundescheiße in meinem Mund. Innen drin. Ich mag's nur nicht, wenn's in meinem Mund ist. Ihr seid blöd. Ich versuch mich hier zu konzentrieren. Helft's mal. Ah. Hör auf. Ja, was ist jetzt eigentlich auf deinem Platz 1? Ja, ich erzähl's euch. Wisst ihr, wie Marienkäfer riechen, wenn die sterben? Was? Ich hab viele Fragen, aber ich weiß nicht, welche ich zuerst stellen möchte. Der kam total unerwartet. Nein, ich weiß es nicht. Okay. Ich auch nicht. Darf ich Kontext geben zu dieser Frage? Bitte. Ich war jetzt über Weihnachten bei meinen Eltern und in meinem alten Kinderzimmer, das war schon immer so, dass in dem Rollokasten über den Winter Marienkäfer eingezogen sind. Und die sterben natürlich, wenn's dann kalt wird. Und dann zieht man so das Rollo hoch an dem Rollogurt und der Geruch von die toten Marienkäfer ist an diesem Gurt. Und das ganze Zimmer stinkt nach tote Marienkäfer. Hä, wie stinken da die Marienkäfer? Ich kann das nicht beschreiben. Na, das beißt richtig in der Nasen. Also, manche Marienkäfer machen das auch, wenn die Angst haben. Vielleicht ist das auch eana Scheiße, die so riecht. Also, wenn's das nächste Mal en Marienkäfer seht's im Sommer, lasst den mal auf eurer Hand landen oder so und riecht's dann auch an eurer Hand. Wenn die kacken, dann stinkt das auch so. Also, das ist so richtig unangenehmer, ich kann das nicht beschreiben. Es ist nicht schön. Das ist mein Platz 1. Und jetzt darf ich sehr gern jemanden anderen fragen. Weil ich möcht nochmal dran erinnern, dass gestern sehr viele Menschen so kleine Marienkäfer sich irgendwie als Tischdeko hingelegt haben fürs neue Jahr. Das Glücksbringer. Ja. Ja. Du hast das für immer versaut. Also riecht's mal an eure Händ. Diese kleinen Schokomarienkäfer. Ja, ja. Es tut mir sehr leid, dass ich euch das ruiniert hab. Ja, schön. Das war ein völlig normaler Platz 1. Danke dafür. Wir sind immer nur ein Wissenschaftspodcast. Stimmt. Ich hab was gelernt. Wie riecht eigentlich Marienkäferscheiße? Querstrich Pisse oder Leiche, wir wissen es nicht. Vielleicht ist es eana Mundgeruch. Wir wissen es nicht. Vielleicht riechen Marienkäfer unter die Achseln. Ja. Vielleicht. Verena, was sind deine? Okay. Ich fang an mit meine Top 3 der schlimmsten Gerüche. Und zwar ist auf Platz 3 der schlimmsten Gerüche, Anja weiß das eh, Vanilledeo. Das nimmst zurück. Na, das nemm ich nicht zurück. Ich riech nach Vanilledeo. Sie mag nicht, wie ich riech. Könnt ihr euch das vorstellen? Du riechst mit Absicht nach Vanilledeo, weil ich das hasse. Na, ich riech schon immer nach Vanilledeo, weil ich anscheinend so ein hängengebliebener Mensch bin, der mit 12 sich ein Deo gekauft hat und sich dann gedacht hat, das behalte ich. Ich bleib bei dieser Marke. Das riecht einfach nach Teenager-Mädels-Sportumkleide. Das stimmt. Schaff ich nicht. Mein Gott. Auf Platz 2 der schlimmsten Gerüche, find ich, ist Mundgeruch. Von Menschen, nicht von Marienkäfer. Da kannst du nicht sicher sein. Das weißt noch nicht. Ja, gut, man weiß nicht. Man weiß nicht. Und auf Platz 1 der schlimmsten Gerüche in meiner Nasen innen drin ist Schweißgeruch, insbesondere von anderen Leuten. Weil die eigenen riechen richtig gut. Genau. Je fremder der Mensch, desto ekliger find ich's meistens. Und dann hätt ma noch die Top 3 der besten Gerüche in meiner Nasen innen drin. Und zwar ist auf Platz 3 der Geruch von Gurbenessen. Ich hab das letztens gehabt, dass ich zur Mittagszeit durchs Dorf gegangen bin. Und es hat wirklich aus jedem Haus anders rausgerochen. Dass du denkst, da gibt's halt Nudelsuppen und so. Das fand ich richtig schön, weil es gibt einem auch so ein heimeliges Gefühl. Aber ganz gern mag ich's vor allem, wenn irgendwie ein Kuchen im Rohr ist oder so. Das riecht einfach gut. Ja. Und nach Zuhause. Oh. Dann auf Platz 2 der besten Gerüche in meiner Nasen innen drin ist Zirbe. Kennt ihr das? Das ist manchmal in Hotels so oder so, dass da nach Zirbenholz riecht. Das war in unserem Wellnesshotel, wo wir Urlaub gemacht haben. Ja. Insbesondere in Wellnesshotels, ja. Das find ich richtig, richtig gut. Das entspannt mich auch, der Geruch. Okay. Und der beste Geruch in meiner Nasen innen drin ist Wischerwasser vom Auto. Ich find das so geil. Das ist wirklich geil, ja. Echt? Ich lieb diese Tage, wo man da sehr viel Wischerwasser spritzen kann und dann schnauf ich immer so richtig tief ein. Das ist geil. Das find ich schlimm. Was sind deine liebsten und schlimmsten Gerüche? Ich war grad schon auf Fight eingestellt. Also ich hab mir schon gedacht, dass ich jetzt gleich richtig ausrast, weil du hast schon zwei deckungsgleich gesagt. Jetzt hab ich gedacht, jetzt, wenn du den dritten auch noch sagst, dann rast ich richtig aus. Das Wischerwasser hat's rausgerissen, weil wenn ich in den Berg fahr, da braucht man das irgendwie ständig, weil da haut's einen das ja immer wieder vom Vorauto drauf auf die Windschutzscheibe, an Dreck, und dann muss man ständig spritzen und ich mag das überhaupt nicht, wenn's dann nur noch nach dem Zeug in meinem Auto riecht, weil ich kann da gar nicht relaten. Aber gut, wurscht. Bei mir ist nämlich auf Platz 3 auch Holz. Ich bin eine Holzer-Enkelin, also ein Teil von meiner Family sind Holzer. Mei Opa, mei Oma haben im Forstbetrieb gearbeitet. Und ich weiß net, vielleicht hab ich's deswegen in den Genen, aber ich lieb einfach Waldgeruch, ich lieb Holz, ich lieb auch sowas wie Zirbel dann extrem. Ja. Is einfach was Guts. Dann auf Platz 2 hab ich Werkstatt, ein anderer Teil von meiner Familie Automechanik. Das lieb ich extrem. Auch tatsächlich, ja, ich hab mich entschieden zwischen Werkstatt, Tankstell und Rohbau. Find ich nämlich auch richtig geil. Also Baustell riecht für mich auch richtig gut. Merkst du, ich komm aus einer Arbeiterfamilie. Und auf Platz 1 ist tatsächlich auch einfach was, was im Ofen ist. Also entweder Kuchen oder auch Schweinsbraten. Tut mir leid, liebe Schweinler, aber es riecht leider richtig gut. Schlechtes Gewissen, aber es riecht gut. Naja, bei mir bei die schlimmsten Gerüche. Und zwar ist da bei mir auf Platz 3, wenn man Nudeln vergessen hat. Und dann macht man diesen Topf auf und die sind so ein bissel vergoren schon. Also da graubt schon ein bissel. Nudeln und auch Kartoffeln, also alles, was, glaub ich, Stärke hat, stinkt so abartig, wenn es schlecht wird. Also lasst es auf gar keinen Fall stehen. Dann auf Platz 2 ist für mich Schweiß. Das ist, da würgt's mich. Also wenn's so richtig so ein bissel Schweiß, okay, aber wenn's so richtig beißt in der Nasen, da kann ich jetzt gleich speiben. Säuerlich aromatisch. Ja, ich hab auch einmal, damals, einmal im Spinnradl, es ist echt schlimm, wie viel wir über Spinnradl reden. Mir schreiben schon Leute: „Oh, jetzt bin ich wegen euch ins Spinnradl gefahren.“ Wir möchten endlich Provision, liebes Spinnradl. Na, Schmarrn. Wir lieben euch, alles gut. Aber einmal im Spinnradl hab ich der Verena einen Hieroglyphentext geschrieben, den sie Gott sei Dank entziffern hat können, weil der Inhalt war theoretisch, dass sie kommen hätt sollen und dass ich grad auf dem Klo bin, weil mir sehr schlecht war. Ich hab nicht speiben können, aber mir war sehr, sehr schlecht. Und dann hat mir Verena aufgezählt, was ich eklig find. Und hat sehr, sehr detailliert über einen sehr beißenden Achselschweiß geredet, sodass ich dann speiben hab können. War auch schön, weil als ich dann gespieben hab, ist eine andere weibliche Stimme im Klo gekommen mit: „Ist das eine Bavaria?“ Ja, ich bin einfach gern in der Öffentlichkeit. Muss wer anders gewesen sein. Ja, genau, daher Schweiß. Und auf Platz 1 ist Leichengeruch. Den kennen Gott sei Dank nicht alle Menschen. Ich kenn den Geruch. Und ich hab den auch schon an einem Menschen gerochen, aber ich hab den zum allerersten Mal wo gerochen, wo ihr euch vielleicht denken könnt, wo. Und zwar hab ich einen Hamster gehabt namens Schnucki. Nein, nicht der Schnucki. Und ich hab an Schnucki, als er gestorben ist, in so eine kleine, schöne Schachtel eini do. Hab ihm da halt so ein kleines letzte Ruhestätte gemacht und hab ihn ausgestellt, weil die Beerdigung war erst morgen. Und hab dann nochmal eingeschaut am nächsten Tag. Und da war auf jeden Fall der Leichengeruch dann drin. Und ich kann euch so viel sagen, Menschen riechen nicht anders als Hamster, wenn sie gestorben sind. Okay. Ja. Und das ist so ein Geruch, der frisst sich so in deine Nasen eini und den vergisst dann auch irgendwie nicht. Also wenn du den dann nochmal riechst, dann weißt du das sofort, dass der Geruch ist. So, das ist echt weird, richtig, richtig, richtig grässlich. Ich wollte euch eigentlich nur als Überleitung, die kommt jetzt erst am Ende, jetzt verstehe ich die Kritik langsam ein bisschen, aber warum ich euch überhaupt das mit den Gerüchen fragen wollte, war einfach, weil es am Weihnachten wieder so brutal gut gerochen hat, um jetzt nochmal auf was Leckeres zu kommen. Es war das große Fressen, wie angekündigt. Und es hat einfach so gut gerochen. Und deswegen habe ich mir gedacht, möchte ich von euch gern wissen, was die Lieblingsgerüche sind. Jetzt wissen wir's, haben wieder was gelernt über Hamster und Marienkäfer. Das war schön. Und jetzt ganz zum Schluss, total schnell, weil sonst wird die Folge wieder ultra lang, habe ich für euch noch eine ganz kurze Ausgabe von Liebesbriefe, eurer Lieblingskategorie. Liebesbriefe. Leidenschaft, Sex, Verlangen, Gefühle, Feuer. Meine Majestät, entschuldigen Sie die Störung. Ich wollte nur nachfragen, weil ich Ihr Management die Fernbedienung zu meinem Buttplug geschickt habe, aber seit Tagen kein Vibrieren verspüren darf. Jetzt wollte ich noch einmal nachfragen, ob denn die Fernbedienung angekommen ist. Ja. Danke, liebe Grüße, Olaf. Liebesbriefe. Und zwar hab ich auf Instagram ein Video von mir gepostet, das meiner Meinung nach, meinem Empfinden nach, einfach nur lustig ist. Ich hab mir dabei überhaupt nix gedacht. Ich bin da komplett ungestylt, ich bin ungeschminkt, ich hab net einmal Fake Lashes drauf, also so sieht man mich wirklich selten. Und ich hab was Hochgeschlossenes an, ich hab eine Thermostrumpfhosen an, weil es war Winter. Und hock auf meinem neuen Lenkbob und bin sehr, sehr besoffen. Und hab sehr viel Freude an diesem Lenkbob. Und das wollt ich einfach mit den Leuten teilen, diese Freude. Ist einfach ein lustiges Video. Aber das andere Geschlecht schafft's tatsächlich, wirklich alles zu sexualisieren. Es ist echt Wahnsinn. Und zu diesem Video, das in meinen Augen sehr, sehr harmlos ist, hab ich ein paar tolle Nachrichten gekriegt. Und die lesen euch jetzt halt Verena und Res vor. Der Ralf hat geschrieben: „Du hast sehr sexy Beine, die in Nylons noch geiler aussehen.“ Also Nylons, für alle, die das nicht wissen, damit ist die Strumpfhosen halt gemeint, also Nylon-Strumpfhosen. Halt keine Wollstrumpfhosen, sondern halt so, ja, klassische Strumpfhosen, so durchsichtige. Aber die ist ja nicht einmal durchsichtig. Schaut euch bitte das Video an und denkt euch selber euren Teil, wie sexy und erotisch dieses Video ist. Also. Man muss dazu sagen, man sieht halt deine, in Anführungszeichen, nackten Füße in der Strumpfhose, weil du keine Schuhe anhast. Und das macht halt sehr viel Leut sehr, sehr dumm anscheinend. Ich hab da halt null drüber nachgedacht. Ja. Wahnsinn. Zara schreibt: „Beautiful legs and feet in those black nylons.“ Herz-Emoji. Zara in Anführungsstrichen, es war ein Fake-Profil. Safe, ja. Der Michel schreibt: „Wunderschön bist du mit sexy Nylonbeine, Herz-Emoji, Zungen-Emoji, Bein-Emoji, Nasen-Emoji, Fußsohlen-Emoji.“ Ah, das war halt auch noch ein Kommentar, ein öffentlicher. Und da muss man sich echt denken, der hat sich gedacht, das ist jetzt angebracht. Das veröffentliche ich jetzt. Also nur zur Info, ich hab diese Menschen alle gleich blockiert. Ihr könnt es nicht mehr nachlesen. Aber vielleicht folgen nur ein paar. Also immer, wenn ihr auf das Video schaut, schaut euch mal die Kommentare an. Vielleicht ist grad wieder einer da, den ich noch nicht gesehen hab und noch nicht gelöscht hab. Der Gerardo Rossetti. Sorry. Das war so ein krank geiler Pornoname. Ach du Scheiße. Entschuldigung. Vielleicht ist er noch frei, Res. Vielleicht. Vielleicht sollte ich mal überlegen. Okay. Der Gerardo schreibt: „Smother me under those nylon soles.“ Das musst du übersetzen. Ja, genau. Das ist nämlich auch ein Kink von Leit, dass Frauen in entweder High Heels oder barfuß oder in Strumpfhosen auf irgendwelche Sachen draufsteigen oder halt auch auf die Leit selber. Also so, weiß ich nicht, auf ihre Genitalien oder auch auf dem Bauch oder so. Ja. Der Rainer schreibt: „Schöne Strumpfhose.“ Danke, Rainer. Magst du es noch kaufen? Wahrscheinlich. Thema kaufen. Der Klaus hat dir geschrieben und gefragt: „Guten Tag, verkaufen Sie getragene Strumpfhosen? Danke Ihnen vielmals.“ Das klingt halt eins zu eins wie unser Intro immer von den Liebesbriefen. Ja, aber echt. Da merkt ihr mal, dass ich nicht übertreib. Ja. Na, das ist nicht gelungen, was wir da machen. Der Stefan schreibt: „Hallo, hübsche Nylon-Dame.“ Oh, das regt mich so auf. Nylon-Dame. Alter, ich hab einfach Strumpfhosen angehabt. Ah, verschissene Strumpfhosen. Schwarze Strumpfhosen, Thermostrumpfhosen, die einen schön warm halten im Winter. Mein Gott, echt. Ich möcht auch nur klarstellen, dass wir das jetzt generell nicht schlimm finden, wenn man jetzt irgendeinen Fetisch hat, solang man da jetzt nicht jemand anders irgendwas damit tut. Es geht eher drum, dass es dafür ja so viel Plattformen im Internet gibt, gerade im Internet, da wo das auch wirklich angeboten wird, et cetera. Also nervt's und belästigt's doch dann nicht jemanden damit, der das offensichtlich ja nicht anbietet. Das is das, was mich so nervt, dass Frauen nix auf eBay Kleinanzeigen oder so verkaufen kennen, ohne dass dann da immer irgendeiner daherkommt. So, es gibt OnlyFans, es gibt so viel Plattformen. Es gibt ja sogar so Plattformen, wo eben genau so was verkauft wird. Also lass doch mir mei scheiß Ruh. Und vor allem is das halt auch belästigend, weil man denkt sich dann so: „Hä? Hab ich jetzt irgendwas falsch gemacht? So, hab ich mich jetzt zu aufreizend gezeigt?“ Also, was is so ein Schmarrn, echt. Und bei so einem Video dann auch noch. Also, das is so bescheuert, dass ich's echt net aushalt. Und, liebe Eltern, das is, also net liebe meine Eltern, sondern allgemein alle Eltern, das is a eier Reminder, dass ihr bitte eiere Kinder net ins Netz stellt, weil mei Video wurd ganz, ganz gewiss in irgendeinem Forum für diesen Fetisch gepostet, weil da sämtliche Personen auf einmal kommentiert haben und sämtliche Fußfetischseiten und so das geliked haben, und zwar aus aller Welt. Also da gibt's irgendwelche internationalen Foren. Mir wurden ja mehrere englische Nachrichten und so geschrieben. Und so was passiert halt auch mit Kinderaufnahmen. Und auch bei was, wo man halt selber net denkt, dass das jetzt irgendwie erotisch sei kannt. Das is halt für manche Leit erotisch. Und ich weiß net, aber ich möcht euch nix vorschreiben, aber ich schätz jetzt mal, dass man das bei seinem eigenen Kind net will. Und das Kind kann's ja schon gleich dreimal net entscheiden. Daher da vielleicht nochmal drüber nachdenken, jetzt auch an meinem Beispiel wieder, wie krass das is und wie schnell das auch geht. Aber wir lassen die Strumpfhosen-Fetischisten nicht gewinnen. Ich lass mein besoffenes Video online und werd vielleicht jetzt mal Strumpfhosen für 5000 Euro verkaufen für unser Australien-Kass. Also rührt euch da gern bei Interesse. Sie stinken auch extrem. Naja. Ich möcht meinen ersten Platz nochmal ändern. In diesem Sinne, wir wünschen euch ein wunderschönes neues Jahr 2026. Bleibt's geil, bleibt's so wunderschön, wie ihr seid, und vor allem bleibt's uns treu. Bewertet's uns mit 5 Sternen. Das schmeckt uns sehr, sehr gut. Und bleibt's gesund. Servus. Bis zum nächsten Mal. Pfiat eich. Stammtisch. Ab jetzt jeden Donnerstag. Also na, na, so was hörst du nicht. Pfui Deiwel, schalt aus des Glump jetzt.